so weiter geht's mit und weiter hier sind wir nun mit der ersten runde christen was denkst du wieder zu gast in san francisco aber gestern aufgehört aber die will uns nicht vorbeilassen wieder lieber auf abstand lass dich nicht aus dem rennen werfen halt dich zurück du hast jemanden so weiß gut getrieben jetzt sind wir schon vier diesmal keine zweiten, es sind nur drei runden gute arbeit in der ersten runde du bist auf dem zweiten mhm das ist schon auch nicht gegeben wir können es kontert und wir jetzt uns hauptlich absetzen hier hier So, und das ist die letzte Runde. Letzte Runde, bleib bis zum Ende in Führung. Was ist jetzt eigentlich durch sein? Wir haben das erste Runde erfolgreich abgearbeitet. So. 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 So, Rode 2 So, Rode 2 So, jetzt geht es schon fast wieder in Richtung der Zurück, ne? Da sind wir jetzt Letzte Runde, ich verteidige deine Führung So, jetzt geht es schon Da fühle ich jetzt ziemlich groß Na, ich habe das auch nochmal gekriegt Peter, jawoll Und wir gewinnen unser nächstes Rennen So Und drei Runden Okay, Shanghai Wir starten als Weit hinten, auf jeden Fall Zitter Es geht los Du schaffst das Ja, sehr schön So, der eine hat jetzt schön die Augen Und wir verlieren jetzt So, jetzt geht's So, jetzt geht's So, jetzt geht's Die hab ich nicht gesehen, Samt Die hab ich nicht gesehen, Samt Da dachte ich, die Strecke geht weiter Schöße Schön dran gewesen in der Spitze vorne Als würde ich keine Strecke nicht Der Regen wächst nicht unbedingt einfach ab So, jetzt geht's Gutes Tempo, mach in Runde 2 ein paar Plätze gut Da flog gerade irgendwas Wir klären wir voll im Mittelfeld Ich muss wünschen, auf 2 vorkommen Ich muss wünschen, auf 2 vorkommen Okay, weg Danke schön fürs Abschießen Und wieder verliere ich treiben Genau Danke schön, du Vollidiot Hau mich einfach schön in die Wand Und ich schau mich dann weg, ey Ich hör so schön wieder dran an den Endungs Dann wird's einfach schön wieder abgeschossen Dann wird's einfach schön wieder abgeschossen Das ist es, Samt Kommt nicht vorbei Und wir gehen nach vorne bis zum schönen Mit dem Motor, komm, du gehst mal wieder an die Wand Letzte Runde Los, wir wollen nicht letzter werden Ja, will ich auch nicht Ich hör zu, ich fötter oder so Die Wand das war ich jetzt selber diese scheiß rennen alter welcher letzter voll idioten Ah, mein Gott. Ich lecke nach links oder gehe da rechts voll in die Wand. Dankeschön, spazier ich. Jedem Rennen bist du einfach abgeschossen, jede Runde. Ja, ich muss es halt im letzten Rennen machen. Letzteren. Von fünf starten wir. Es geht in die alles entscheidende letzte Runde. Christen, was denkst du gerade? Beste. Okay, eine schöne Nacht für ein Rennen. Aber bleib mit den Augen auf der Straße. Ja. So. Die Führung sind mal, jetzt heißt es, dass wir vorne absetzen, damit wir plötzlich wieder an die Jungs da hinten kommen. So. Und die erste Runde gehen wir mit der Bestzeit an. So. So. Jetzt geht es gleich in unsere letzte Runde für heute. Bleib in Führung, letzte Runde. So. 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 so und damit geht es dann ach geht ja kurz sind ja zwei kurze Dinge naja morgen weiter